Du hörst das Geräusch einer Nadel, die nicht mehr sticht. Du hörst das Geräusch des Versagens, wenn die Blinden hinter die hellen Stellen sehen und du nach Hause gehst. Bis nach Rom hast du sie begleitet, denn alle Wege führen, du spürst, wie deine Zehen dich ansehen. Ist mal bald gut, Jung. Du hast dir eine Basketmütze gekauft. Warum hast du eine Basketmütze gekauft? Du hast sie gekauft, damit sie die trägt, damit sie die bis nach Rom trägt. Du möchtest gerne starrer sein, eine Uniform tragen, Haltung zeigen. Du möchtest die Augen herumdrehen, die Zeit zählen, Wind, den gebrochenen Wind. Es ergibt keinen Sinn. Es ergibt keinen Sinn. Es ergibt keinen Sinn. Ja, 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 ja. Nachts bist du der die höchste Stelle verlässt, weil du niemandem wehtun willst. Eine Tafel Schokolade zwingt dich in die Knie. Oder sie. Du hast die Augen auf den Wind gerichtet, der sie sieht, der ihren Namen kennst, ja. Du willst der stille Fluss sein, in dem sie badet. Du möchtest, du willst. Du weißt, davon wird nichts wahr. Und nun seid ihr in Rom und du sagst, ich muss leider gehen. Ja, ich muss leider gehen. Und sie schaut dir nach und denkt, ich kann's nicht verstehen.